Thomas Bernhard Wintertag im Hochgebirge Seit den ersten Tagen des Lebens fühlte ich mich dort zu Hause. Umwege zwangen mich fort, meine Hoffnungen und Ängste aber kehrten immer wieder zurück in die Landschaft der Waldwege, zu herabstürzenden Wildbächen, in die Einsamkeit eines Bergdorfs. Im Winter ist es der Schnee, der einen unvergänglichen Zauber übt auf den Menschen, der alles hinter sich lässt, was ihn sonst inmitten der wachsenden Häuser der Stadt umgibt, wo das Leben begraben wird Stunde um Stunde und die guten Gedanken zertreten werden vom Schmutz des bitteren Daseins zwischen den Wänden, deren Risse man seit Anbeginn kennt. Du kennst den Morgen, wenn sich die Wolkendecke zerteilt und die Nebel über dem zugefrorenen Teich aufsteigen. Du kennst den Baum, der sich vor deinem Fenster krümmt. Du kennst das Dorf. Und wenn du hinaustrittst vor das jahrhundertealte Tor im Schatten des Kirchturms und Atem schöpfst, liegt eine Welt hinter dir, die du niemals geliebt hast. Aber wo du nun gehst, vorwärts, raschen, kräftigen Schrittes, wie die Väter und Großväter gingen, arm und im bitteren Dasein als Ackerbauern dieser Landschaft, als Menschen, die aber doch um die Geheimnisse des Sonnenaufgangs wussten, ergreift dich die Einfachheit. Alles ist einfach, das ganze Leben ist einfach und groß. Du gehst auf den Friedhof, den Kragen hochgestülpt, die Mütze bis über die Ohren gezogen und stapfst deine Wege zwischen den Gräbern durch. Da liegen deine Brüder und Schwestern, zugedeckt vom meterdicken Schnee, und die Hauben auf allen Kreuzen sind voll von der Fröhlichkeit. Nichts ist Trauer. Wenn ein Mensch hier stirbt, bleibt er doch in der kleinen Gemeinde. Sie verscharren ihn nicht auf dem Massenacker, nein, sie tragen ihn hinaus und grüßen ihn jeden Sonntag, wenn sie zur Kirche gehen. So arm sie auch sind in dieser Gegend, Bergbauern, Häusler, Schuhmacher und andere Handwerker. Sie glauben an die Fruchtbarkeit und die Auferstehung des Geschaffenen. Und wenn sie in der Kirche zum Orgelspiel singen und ihr warmer Atem wie Nebel in die eiskalte Luft steigt, wenn die Ministranten mit vergoldeten Glöckchen klingeln, fühlen sie alle, wir sind in unserer Einsamkeit nicht allein. Was dich schmerzt hier, ist, dass du auf diesen Wegen deiner Heimat wieder findest, dass dich die Menschen hier aber als Fremden betrachten. Sie sehen, er hat keinen Rock von unserem Schneider an, er hat keinen Hut auf, den wir aufhaben, er hat andere Schuhe, er hat ein anderes Gesicht. Und dann grüßt du sie, wie sie dich grüßen, streckst die Hände, wie sie in die Hosentasche. Es ist zu spät. Du bist nicht mehr der Ihre, du bist anders geworden. Wer hat dich zu dem gemacht, der du nun bist? Warum bist du so geworden? fragst du. Durch das Dorf führt der Weg auf den Berg, uralte Holzhäuser stehender, braungebrannt von der Sonne. Darin siehst du kleine Kinder am Morgen ihre warmen Nasen an die Eisblumenscheiben drücken. Hast du das auch getan? Und dann wanderst du den silberblinkenden Spuren der Schlittenfuhrwerke nach, die vor dir denselben Weg bergauf gefahren sind. Du fühlst dich wie neu geboren, so, als hättest du bisher völlig sinnlos gelebt. Der Bach am Rande des Weges rauscht, plätschert hinunter, ist vom Schnee überhangen. Als Bub nahmst du einen Anlauf und sprangst hinüber und herüber. Nein, jetzt kannst du's nicht tun. Warum kannst du's nicht tun? Die Heuhütte ist dieselbe wie vor Jahren. Es ist eine lange Zeit vergangen. Damals war Sommer. Aber wenn du ganz nah herantrittst, kannst du den Wohlgeruch spüren, der durch die rissigen Balken kommt. Früher hast du oft in einem Heuschober übernachtet, wenn dich die Nacht überraschte. Du hast dich früher nicht um ein Bett gekümmert. Es war dir gleichgültig. Du musst sehr jung gewesen sein. Stundenlang kannst du hier wandern, ohne einen Menschen zu treffen. Die Menschen haben sich dir im Krieg aufgezwungen. Es waren zu viele, die sich um dich kümmerten, die etwas haben wollten von dir, die dich prüften, untersuchten, die dich in Reihen zwangen, die dich verprügelten, weil du nicht mitgemacht hast. Es war eine bittere Welt voller Menschen. Und darum hast du Angst bekommen vor ihnen. Hier aber ist keiner. Nur hier und da tritt ein Reh in den Weg, hundert Meter von dir, steht still und wartet, schön, edel in der göttlichen Schneelandschaft. Und seine Augen blicken dich, wenn du näher kommst, an, als hätten sie sich zum allerersten Mal geöffnet. Jetzt ist klarer Himmel über den Bergen. Jetzt siehst du den gewaltigen Fels. Jetzt wandert dein Blick über einen Hügel, auf dem Lärchen wachsen, von denen einst ein Goldregen fiel. Auf der einen Seite wirft das Heukarex seinen mächtigen Schatten über das tiefer gelegene Tal, durch das sich die Bahn schlängelt, die du nicht siehst. Auf der anderen Seite drüben ragt der Hochkönig ins Blaue. Aber das ist auch schon genug. Nichts bezeichnen, nur es sehen. So wie die Blumen des Sommers namenlos blühen sollen, vor deinen Augen soll die Schneelandschaft des Hochgebirges erscheinen. Nachdem du drei Stunden Schnee und Eis, berstende Bäume, Holzstege und Heuschober hinter dir hast, erblickst du ein Haus. Kaum dass die Wand aus dem Schnee sich färbt, das Dach ist weiß, auf dem Strick von Baum zu Baum hängt hartgefrorene Wäsche. Davor sitzt ein Mädchen auf einem Schlitten. Vielleicht ist es nie von hier fortgekommen. Eingemummt in Wolle lacht es dir entgegen, läuft herzu und geht mit dir ins Haus. Zuvor klopfst du das Eis von den harten Schuhen, schaust du noch einmal zurück den Weg, den du hergekommen bist. Aber der Nebel hüllt ihn schon nahe den Tannen ein. Hier könnte wirklich vor Tagen ein Christkind angeflogen gekommen sein. Ist es nicht wahr? fragst du. Das Mädchen nickt. In der Stube sitzen sie, mitten in ihrer Armut. Die Mutter schneidet selbstgebackenes Brot vom Leib. Der Vater wärmt sich am Ofen. Dass man sich herausgetraut hat in der Kälte, fragen sie. Und daraus erkennt man, dass sie den Städter für schwächlich halten. Herausgetraut. Selber rackern sie sich ab bis zum letzten Atemzug, ziehen Holz vom Berg herunter im Schnee an den Wochentagen. Ein hartes Leben. Sie haben wenig. Ein Dach über dem Kopf und Butter und Milch und ein Kalenderbuch, das du ihnen bringst. Sie betrachten es mit kindlichen Augen. Ein ganzes Dasein arbeiten sie heroben, abgeschlossen. Man hört ihren Ruf nicht zum nächsten Hof. Und sie sterben meist auf dem Berg, unter einem Baumstamm, selten im Bett, nur die Mütter, weil sie in Einsamkeit ihre Kinder zur Welt bringen. Weit ist der Weg zurück und es überrascht dich die Nacht. Bald siehst du Sterne. Sie glänzen über dir und unter dir der Schnee. Es friert dich. Manchmal erschrickst du, wenn ein Ast sich entlädt, wenn ein Vogel aufkreischt, aber bald leuchten dir die Lichter des Dorfes entgegen und wie damals vor Jahren läufst du den ausgetretenen Pfad hinunter. Wenn du auch hungrig bist hier, wie nirgends sonst, die Nacht im Gebirge, das sich gänzlich selbst überlassene auf der dunkel flimmernden Erde trägt dir noch eine Ahnung von Dauer und Ewigkeit zu.